Tamam. Jo, servus, grüezi un hallo. Heit mache mer mol en Stream. Schaue mer uns des a. Oh ja, hab ich widder mol vergesse. Die Kamera. So. Was hammer jetzt do? Ah ja. Mol was Neues. Schaue mer mol, klarkommen damit. Was hammer jetzt do so? Was mache mer do? Konvoi. Testen. Mit dem Bild kann ich noch net recht umgehe, glaab ich. So. Ja, wenn ma mein Thumbnail so sieht. Mir haben en Community Discord, wird stetig größer, dät mich freuen, wenn ein paar vorbeischauen däten. Das is so ein Treffpunkt für alle Spieler. Ich glaab, für ein paar. Oh, mit dem Bild kann ich net umgehe, oder? Ah, nee. Ah. Das haut net so hin, wie das soll sei. Lol. Oh. Ich merk, do passt ebbes net. Is das falsche Visier? Eigentlich wurscht. Das. Juhu. Zivilisten in Gefahr. Wenn ma's richtig erwischt, is das gar net so schlecht. Wo liegt denn das Ding? So. Gegner bewachen einen Ort in der Nähe. Juhu. 3, 2, 3, 2, 3, 2. Mit dem Ding wollen mer schun umgehe lernen, ja. Uiuiui. Wo is denn de Sack do? Shit. I lern's net. Sich nähernde Feinde erkannt. Hören Sie mir genau zu. Truppen der Black Tusks haben das Lincoln Memorial überrannt, vermutlich um sich die Brücke als Versorgungsroute zu sichern. Sie müssen dort entfernt werden. Na ja, genau, Drohne. Also überhaupt net hin. So, hab ich fast denkt. Na. Glaub. Das Ding is, änder wo so enge Räume, ja. Kann ma gleich mal testen. Was hobn mir eigentlich? Schnauzen so voll. Sie müssen einen Wolkenkratzer sichern. Das könnte dauern. Ich hoffe, Sie haben nichts vor. Dim, dim. Probieren wir's da mal. Wo bin ich denn da überhaupt? Ah, Nummer 1. Aha. Ja, gut. Hab den schon wieder durchgehabt. Ach, schauen wir jetzt echt mal. Experimentelle AEDs entdeckt. Schwere Verwundung entdeckt. Oh. Ja, da wird's doch gar net fei ausgehen. Ja, irgendwie. Ich glaube, es ist mehr das Unterstützerbild. Oh, mir probieren's noch. Dann nehmen wir was Gescheites. Die sterben trotzdem. Ja, so geht's ratzfatz, gell? Übungssach. Tja, awwer mit dem Set, do werd ich net warm, sag ich schun. Hallo? Schlecht. Aha. Cool. Oh. Sacrableu. Nada, na, nada. Nö. Des Ding fallt aus. Des gfallt ma so net. Beziehungsweise, hallo, geht des gar net. Des muss brutal drauf haben. Do probiere ma lieber was annerscht. Un jetzt geht's nimmer. Externe Defibrillatoren bei Feind entdeckt. Aha. Sicherer Bereich betreten. Ah. Tja. Was haben ma do im Angebot? Heiler bringt nix. Striker. Geht was ab. Striker Tank. Striker MP. Na. So, was haben ma do? Ach, des is Patriot. Blue Screen. Mit Dilemma. Taugt so e Bild. Aha, genau. Hatten die um Sickermann. Na. Taugt des nix. Auch noch den annern. Oh, bin ich noch miad. Feind hat automatisierte externe Defibrillatoren im Einsatz. Amy One hat mich abonniert. Aha. Servus dann dafür. Und der letzte Verfolger war der Thomas. Passt. Ah, ja. Des war so mei Bluescreen-Bild, genau. Ich weiß gar net, ob ich do überhaupt schun e Video gmacht hab. Spoiler-Alarm. Na, ich glaub, des hab ich schun. Aber was weiß ich net. Hab kan Raum mehr. Geh mir nimmer aus. Ah, Million Kisten, passt. Was hammer da noch? Schrott. Und da auch Schrott. Was noch? Aha, 12er. Den heben wir auf. Und da haben wir das, ne? Haftgranaten. Brandzeit. Brandzeit. Ja, hab ich noch gar nicht. Detonationsrad ist auch nicht schlecht. Das ist da weg. Doch, da hab ich schon 4er Brandzeit. Detonationsradius, Schaden, Schaden, Brand. Weg. Weg. Ja. Dann noch Fertigkeitstempo weg. Fun. 15, 21. Passt. Wiederbeleben, na. Versuchen wir mal das mit der Drohne. Machen wir das mit der Drohne, nicht das mit der Glocke. Erinnert mich an irgendwas. Komm nicht drauf. Klar. Schauen wir, ob das Bild dann besser funzt. Da geht's ja. Was hat's denn? Da war jetzt aber das mit dem Dilemma, was ich vorhin angeschaut hab, auch nicht verkehrt. Und Aktivation. Ui, geschossen. Das ist nicht mein Tag heute. Ja, Probleme, genau. Ja, ist er nicht. Ja, das ist ein One-Shot-Build für das Event da. Ui. Wo hat man das schon wieder auf dem Zinkel? Da hinten steht er. Hast du den Treffer gesehen? Ui. Wo denn? Da denn? Der geht wieder am Arsch. Oh. Nur mal. Ach, da hinten kann man's auch so, ist er, ja? Boah. Aussteig. Aha. Jetzt kommt's dann aber, gell? Ja, net so mei Tag. Immer sterben am laufenden Band. Schauen wir mal, brauchen wir mal so. Wie is das jetzt nochmal gegangen, das Bild? Nehmen wir mal das da. Aber dann brauchen wir da was anderes. Was is mit der? Na. Oder haben wir da was anderes gebraucht? Is jetzt das Scorpio-Teil da? One-Shot Scorpio. Nee. Oh, wo is mei Kisten? So, jetzt weiß ich nimmer, wie is das gegangen. Du brauchst. Boah. Das da? Das da. Das da? Na, das war's. Dann. Ich hab grad die scheiß Profit, ich hab das andere net. Dann. Und das im Angebot. Relikt. Nee. Das war irgendwas mit Kopfschuss. Ah. Vector Rounds, MA1 Classic. Ich nehm jetzt einmal. Dann. Boah, jetzt muss ich spicken. Irgendwas mit Schlagtrauma. Kopfschuss schon, das is gut. Dann brauchen wir auf alle Fälle die Weste. Wo is denn die? Tadelloses Vorbild? Ne. Is in der Lager. Da guck ich in die Lager, was is schon da? Da is schon gar nix. In der Lager haben wir das ja immer. Genau, den tun wir jetzt da eini. Opfer, ja, Opfer. Ich bin also Opfer. Serienmörder, ja, der is gut. Das da, das da. Das da. Oh je, oh je. Das weiß ich dann nimmer, gell? Was haben wir da noch so? Kragen raus, Pistolenschaden. Icarus Holster. Kopfschussschaden is da vielleicht net verkehrt. Dann, da brauchen wir noch einen. Dienstleisterhandschuhe. Da hab ich mit Kopfschussschaden. Erster Eindruck, erster Eindruck. Rüstungsschaden. Statuseffekte. Da hab ich net mehr. Da muss ich jetzt echt spicken gehn. Da mol in mich gehn, ja. Ich weiß nimmer. Scheißdreck. Was kann ma jetzt da noch so zusammenstöpseln? Irgendwas geht noch ab. Irgendwas geht noch ab. Daram, daram, daram. Ja, jetzt versteht ma's ja net, ja. Warum? Was tun ma dafür Handschuhe? Bringt's das dann? Was haben ma da für Werte? 188 Kopfschussschaden. Oh. Was tun ma da noch? Kopfschussschaden, ne? Was ist denn? Was haben ma da Schönes? Beschissen, also, wenn man das da. Kein anderer net, oder? Hab ich net. Die Scheiß, die hab ich net. Das ist das Blöde. Ich weiß, aber die hat voll schön Talent. Da bin ich auch noch nicht glücklich mit dem da. Was ist ein Gewehr? Das ist eh nicht ganz auf der Höhe. Rüstungsschaden, aber das muss man umwürfeln. Dann dran. Dann. Jetzt weiß ich's wieder. Da haben ma doch was gehabt. Version, ups. Was, glaab ich. Hoppla. Wo sammer denn jetzt da? Mensch, Mann, und zieh da rein. Ich brauch da net das da, sondern net. Warum brauch ich da das da? Douglas. Ein Douglas-Bild. Ui, schaut schlecht aus. Da schaut's wirklich schlecht aus. Aber ich hab doch da die Idee. Bringt jetzt aber nix. Und Handschuhe. Wenn ma da jetzt zusammenbasteln kann. Was brauchen ma denn? Das da. Tui, tui, tui. Oh weh. Also das war schon mal net verkehrt, gell? Gib ma ein Attribut ab. Oh, gut. Ah, nix. No. Wieder nix. Na ja, geh weiter. Alles blau. Jetzt den Kopf net aus. Ah. Unglaublich. Ja, hilft jetzt eh net. Die auf alle Fälle mehr für, dann probieren wir's einmal. Einmal. Nein. Muss ich mal Farmen versuchen tun. So. Dann machen wir das da. Oh, hallo. Was war jetzt das Handschuhe? Was ist jetzt da wichtiger? Kopfschussschaden oder Waffenschaden? Ich will Kopfschussschaden. So. Dann mit dem Picaro-Holster. Picaros Holster. Ja, ja, dann hebt ma ein wenig. Eins, zwei, drei. Geht das aus? Mal was noch zusammenbringen, also. Aha. Ob das gelangt? Wir schauen. Gelangt. Gelangt nicht. Mal schauen. Oh weh. Die gelben glangt's net. Liegt aber am, wo hammer die? Die is net ausgerollt. Ah, da hab ich noch was falsch. Ah, Mann, bin ich blöd. Brauch noch was ganz Besonderes. Das kann doch noch gar net gehen. Aber rennen schon wieder hin. Bin ja so ein blinder Bremm. Zeit geht mir schon wieder weg. Ich nehm jetzt da das. Aber krieg ich dafür Gewehr? Ah, das weiß ich nimmer. Was verstärkt das Ding? Zielvorrichtung? Wo steht's denn da? So. Durch Gewehre und Scharfschützengewehre. Ja, durch Gewehre. Das is ja schon mal gut. Wenn wir da das Richtige nei da. Hoppla. Is gelöscht. Sturmgewehre, ne? Das sind doch Gewehre. Und Scharfschützengewehre. Oder? Das, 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 das. Ohne. So. Und das einmal. Optimierung. Gewehr. Na, net. Kalibrierung. Gewehr. Ja, Classic. Jetzt geht das net. Das is scheiße. Kann man die bauen? Scharfschützengewehr. M1A. MK17. Na. Mist. Ja, das is dann das, warum das net geht. Aber definitiv kann man das Gewehr net mit dem Scheißding. Virgin, ja. Da haben wir was. Oder, ja. Hätten wir auch was. Ja, die is doch besser, nehmen wir doch gleich die. Und sie geschmeißt. Was? Ja, schon, ja. Das is doch cool, oder? Optimierung, Gewehr, Gewehrschaden, ungedeckte Ziele. Zack. Die Kalibrierung, was kann man da so raufspielen auf das Ding? Kopfschussschaden, ne? Gewehrschaden. Schaden durch kritische Treffer 17. Okay. Ja, das brauch ich. Gewehrschaden, ne? Ich hab schon wieder net genügend Material, mich kotzt's an. Auch mal. Mal testen. Gut, gleich mit dem. Dann Nachladetempo, Kopfschussschaden, ne? Präzision. Geht nix. So. Extra. Ah. Dekadenz. Wir testen nochmal, ob's jetzt gelungen. Was? Aha. Aha. Ja, noch net. Mist. Is aber blöd. 9 Mille. Warum gelangt das noch net? Weiter den auch noch rot. Ja. War keine gute Idee. Ja. Da müssen wir jetzt dann nochmal duschen gehen. Mal nachgucken laufen hier. Laden, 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 laden. Automatisierte externe Defibrillatoren bei Feind entdeckt. Aha. Sicherer Bereich betreten. Was haben wir jetzt da so? Und da. Gebiet des Fuchses haben wir auch noch. Aber die Handschuhe hab ich nicht. Na. Schaut nix gut aus. Shit. Schauen wir mal, was der da dran bringt da. Sie betreten einen sicheren Bereich. Tü, tü, tü. Right Bild. Ja. Hey, schau, der hat die Adler. Oh, Zufall. Glücksfall. Ich brauch jetzt die blöden Handschuhe da. Ja, das ist die falschen. Ah. Ich hab's net. Das ist doch was zum... Oh, Scheiße. Eine Stund am Rödeln und nix ausgerichtet. Ja, so geht's mir allweil. Das ist ja voll der Wortkotze. Publikumsmagnet. Ja. Automatisierte externe Defibrillatoren. Blablabla. Ich bau jetzt da nochmal, vielleicht kann ich was kaufen. 18, scheiße, ich kann nix kaufen. Oder was? Schlagtrauma. Oh, Schlagtrauma. Schlagtrauma hab ich ja, oder? Ja, das ist gut. Ich probier's nochmal. Und tui, tui, tui. Mist. Ja, das kriegst nie ganz rot. Grad die unteren zwei rot. Das war schon was. Ach, so ein Scheiß. Vollgas-Rüstung. Aber das geht jetzt halt. Ja, das ist besser wie nix. Das geht mir zwar wieder vom Schaden ab. Wo ist jetzt der? Den hab ich eh schon. Mann. Handschuhe. Na. Falsche Seite. Falsch. Handschuhe, Rüstung. Ist da. Kopfschussschaden. So. Aber die gehen jetzt Krallen raus. Was ist das? Das war das da. Ja. Wieder irgendwas einbackeln da, was ist da wieder kein Platz, ne? Jeder meine Pilze anschauen, gell? Naja. Das muss ich jetzt noch schnell probieren, dann muss ich eh aufhören, weil dann darf ich wieder in die Arbeit fahren. Alle Tage wieder. Aber was nehmen wir jetzt da? Ja, na. Kann mich nicht entscheiden. Aber sowieso überall weg, weil ich das mit dem Schmarrn nicht kann. Ah, falsch. Ich brauch nur die richtigen Skills. Brauchen ma da a Schild. Aber das hilft aa net viel. Bollwerk, oder? Dann Drohne. Oder Ablenkköder is, glaub ich, gscheiter. So, jetzt hammer beinand, oder? Ja, schauen ma mal. Wo sind hier Feinde? Sieh ich irgendwie keinen. Wo verstecken sich die alle? Ich will einen erschießen hier. Ah, da han se. Cool. Ja. Warum hat's auf einmal 14 Melee gehabt? Check ich jetzt net. Hat das so geschrieben? Immer wieder 14. Ui, da kann er aber. Ich liebe es, wenn ein Bild funktioniert. So. Cool. Kuckuck. Daneben. Einen Lauf verloren. Jesus, wo kummt jetzt der her? Tolle Show. Ja, jetzt muss ich in die Arbeit fahren. Auf Wiedersehen, derweilen.